Mr. Each und Mrs. Every haben eine große Gemeinsamkeit. Sie lieben ihren Garten. Each time I look at the garden, I am happy. Jedes Mal, wenn ich mir den Garten ansehe, bin ich glücklich. Every time I am in the garden, I feel great. Jedes Mal, wenn ich im Garten bin, fühle ich mich großartig. Die beiden Wörter each und every sind sogenannte indefinite Pronomen, indefinite pronouns. Beide bedeuten jede, jeder oder wie in diesem Beispiel jedes. Oft ist es egal, ob man each oder every benutzt, so wie hier. Each time oder every time heißen beide jedes Mal. Obwohl sich die beiden Indefinitpronomen in ihrer Bedeutung ähnlich sind, gibt es trotzdem ein paar Unterschiede, die du beachten solltest. Du möchtest das Video in voller Länge sehen? Dann klicke auf den Link in der Videobeschreibung. Hier kannst du selbstständig deine Noten verbessern. Dich erwarten über 10.000 Lernvideos, interaktive Übungen und Arbeitsblätter zum Ausdrucken und der Hausaufgaben-Chat mit echten Lehrerinnen und Lehrern. Jetzt kostenlos testen.